So, guten Tag zusammen. Jetzt haben wir hier ein neues Thema. Das Thema heißt Pico Rocco Märklin. Ich habe eine Lok, die ich standardmäßig sehr gerne mag, angeregt durch die Pico Lokomotive Baureihe 150, die ich mit Sound ausgerüstet habe, nämlich einen ESO Lok Sound 4 mit der passenden Software. Leider hat die Firma Zimo oder andere Anbieter diese Software nicht zur Verfügung, deswegen sind wir ziemlich auf ESO eingeschossen. Und nachdem mir hier die Pico so gut gefallen hat, habe ich mir gedacht, jetzt brauchst du doch mal die Trix um. Die Trix ist ja die beige-blaue, in der Mitte haben wir die Pico und rechts davon haben wir eine Rocco Baureihe 150, umgebaut von unserem lieben Bart oder Lokpaint, der sicherlich sehr schön Auftragsarbeiten durchführt und auch sehr gut aussehen. So, das Überraschende zuerst. Ich habe hier die Baureihe 150 von Pico umgebaut und ich war doch ziemlich erstaunt, nachdem ich das hier fertig hatte, was für ein Sound da rauskommt. Ein Indikator, wie gut der Sound ist, mache ich immer durch Prüfen der Warnpfeife oder Signalpfeife. Und hier wollen wir das mal ganz kurz vorführen. Ich zeige mal die Pico in der Mitte mit der Signalpfeife. Hört sich ja schon fast wie eine Dampflok. So, dann kommt die Rocco. Da machen wir jetzt hier mal einen Warnton mit der Pfeife. Das genau, es ist ja eigentlich dasselbe Modul, die gleiche Software. Und da sieht man schon deutlich, dass da sich das Ding wirklich sehr gut anhört. Aber bei der Pfeife, finde ich, ist die Matrix, sprich die Trix-Version, wohl die beste. Also irgendwie sind zwar alle drei gut, aber die Trix hört sich sehr gut an. Am besten gefällt mir die Rocco. Aber das ist individuell natürlich verschieden. Jeder hat sicherlich einen anderen Geschmack. So, dann machen wir mal die Motoren mal an. Zum Beispiel zuerst von der Pico. Steigen Sie ein. Ihr Zug fährt jetzt ab. Vorsicht an den Türen und bei der Abfahrt des Zuges. Damit wir ein bisschen fahren können, fahre ich schon mal die Rocco ohne Krach weg. Man hört, wie leise diese Lok fährt. So, dieses Klack, Klack, Klack ist ein typisches Geräusch, wenn die Haftreifen anfangen sich aufzulösen. Werden wir sicherlich auch feststellen. So, und hier haben wir jetzt die Pico. Jetzt lassen wir die Pico mal fahren. Und das ist ein Vorführeffekt, obwohl sechs Räder Stromabnahme haben. Aber, wie man sieht, scheint die Hydraulikflüssigkeit, die die Holländer so lieben, ja wohl nicht so gut zu sein auf den Schienen.
So, jetzt schauen wir uns mal die Tricks an, wie die sich anhört beim Fahren. Ich denke, sie ist sehr gut und ich denke mal, es lässt sich auch hören. Motor an. Das sind Zufallsgeräusche. So, Fahrstufe 1. Also, liebe Freunde, das hört sich deutlich besser an. Jetzt lassen wir die Pico auch mal zurückfahren. Gut an, aber nicht so saftig, nicht so, ja, ich sag mal mächtig wie die Texas. So, und da hinten die Rocco. Die lassen wir jetzt wieder zurückkommen. So, Motor an, kurze Pfeife. Für mich der Hammer. Also ich denke, das hört sich sehr gut an und ich wüsste nicht, was man da noch besser machen kann. Die einzelnen Geräusche sind bekannt und die zu wiederholen, ich denke mal, das soll man nicht tun. So, das war's. Das sind meine 3 Kandidaten und für mich stiller Sieger ist die Baureihe 150 von Rocco mit den 2 Lautsprechern, die in den Raum reinbrüllen.
gleiche Geräusch. Das gleiche Geräusch machen wir jetzt mit der Pico nochmal. Das geht. Meine Damen und Herren an Gleis 1, bitte steigen Sie ein, der Zug fährt jetzt ab. Vorsicht an den Türen und bei der Abfahrt des Zuges. Tja, hier haben mich die Zusatzgeräusche ein bisschen überrascht. Noch eine. Lok mit 3 Wagen des 3112 von Gleis 2 nach Gleis 101. Jawohl, verstanden. Und so ist es, wenn man hier 27 Funktionen hat und die Liste nicht vorrätig hat. Okay, das war's. Wenn es Fragen gibt, man kennt meine Adresse. Ich melde mich dazu. Vielen Dank.